Musik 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 Und jetzt haben wir die erste Wege der Auszeit, 18.01, die Auszeit, die Sparkasse. Untertitelung des ZDF, 2020 Wir sehen uns jetzt hier, das ist die Nachwuchs-Wirschwein-Wirschwein-Wirschwein-Wirschwein. Hälsos! Und erst ab mit 6. 9! 2 1! Auszahlen! Axel Düring hat noch 10! Mein Auszahlen! So haben wir noch einen Applaus für die Leute! Hälsos Düring! 8! 4! 5! 0! 0! Eizio! 0! 0! 1! 1! 1! 1! 1! Das war's. und hier ist es gut. Vielen Dank, dass die Zielsetzettung der Sitzelung sind. Und hier ist es gut. Was weiß ich es nicht? Und hier nach Köln, Kürtel-Namia Rittenberg. Schönen Sieg, Elisabeth II, Schuhn-Essig. Reiß mit unser Macht mit Rösser. 2 Min. 2 Min. Und schon in der SG 12 zu 2. Vorher der Letzte. Wacken, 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 wacken. Wacken, wacken, wacken. Wacken, wacken. Und der Schmorkommer aus Schildern. 3, 10, 3, 2, 10. Wir sind auf der Nachwuchs. Ich bin auf der Nachwuchs. Ich bin auf der Nachwuchs. Ich bin auf der Nachwuchs. Halt, boah, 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 boah. Halt, boah, boah, boah. Halt, boah, boah, boah. Oh, was ist passiert? Es wird ja hier nicht passieren. Es wird ja nie passiert. Doch, mein Schilder kommt, wo ist es los? Dritter, 13, 30. Oh, wie geht's auch aus, geht's auch ein Guck Gischegg. Was ist denn hier? Fabi! So, jetzt geht's zusammen, Serena Stocke! Uuuuh! Der Hoh! Der Hoh! Der Hoh! Der Hoh! Und der Hoh! Und der Existenz ist für den Hoh! Wer auf der Sonne der Haute sollen, sich mit an der Saal! Und nächste Hoh! Für den Hoh! Hoh! Fölten zu fünften! Musik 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 3, 2, 1, ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Und jetzt hat sie zugemacht! Und ich bin schon schon mal, dass ich schon mal in die Next Zeit dem Kirchner aus, Das war's heute für die Sprachmasse, es steht richtig für die schöne STI. So, die Auszeit ist kurz. Die Ente, die Ente, die Ente!